tonight on Sunday Night Primetime. San Francisco looks for their first sweep of Seattle since 2011. Can the Seahawks avoid the broom? We'll find out next on EA Sports. We are just south of Pioneer Square here in the great northwest city of Seattle at newly named Lumen Field, home of the 12s. This crowd, as we've come to expect in recent years, as loud as any in the NFL, and they get even louder when their Seahawks are introduced. We're ready for football as the Seahawks get set to do battle with the San Francisco 49ers. With Charles Davis, I'm Brandon Gordon. Charles, you look at the Seahawks team as they get ready here. They come in feeling good after back-to-back victories. On the other side of the field for the visiting 49ers, they come in on a good run, winners of 5 of their last 7. And the way they played last week defensively, you look at the tape, it looks like they had extra guys on the field, and they thoroughly shut down that offense. Und damit heiße ich euch herzlich willkommen zu Let's Play NFL 22, also Madden NFL 22. Und wir spielen heute gegen die San Francisco 49ers. Und wir bekommen zuerst den Ball. Und ja, letzte Woche gegen Washington war ein ganz kurioses Spiel mit Overtime. Das wollen wir heute natürlich verhindern. Aber wir wissen, die 49ers sind stärker. Und ja, man muss es für uns regeln jetzt. And similar to his nickname, Russell Wilson has a dangerous mix of skills. The ability to throw from the pocket and extend plays and throw on the run. Not to mention an absolute winner. Usually has his team in the playoffs. Aber er alleine kann das natürlich nicht. Er hat da ja auch seine Offense mit dabei. Und einer davon ist Chris Carson mit einem guten Lauf. So. Den hat DK Metcalf. Schön. Neues First Down. As a passer, you're always trying to find that open window to throw the ball downfield. How about this one? Right in the middle of the field, right in the heart of a defense. Bisher sieht es gar nicht mal so schlecht für uns aus. Der Pass könnte was werden, könnte. Ah, und der kommt nicht an. Und ich glaube, unser Center hat sich da verletzt. Das wäre gar nicht gut. Naja, das sieht gar nicht gut aus für unseren Center. Ja, was machen wir denn jetzt? Nehmen wir mal eine Texas Attack Round beim 2. und 10 und hoffen, dass wir da ein paar Yards kriegen mit Easily. Und die kriegen wir. Das müsste sogar ein neues First Down sein. Ja. So, jetzt. Und unsere Spezialität, Jet Sweep. Wir haben da ja einen ganz soliden Mann, was die Pace angeht. Und der macht einen soliden Lauf. 16 Yards. Oh, Re-Injury ist high, das lassen wir mal lieber. Oh, dann machen wir jetzt was ganz Einfaches. So. Und so. Eine der typischen Änderungen. Bei dem Play für ein gutes Laufspiel von Chris Carson.
Langsam ernährt sich das Eichhörnchen, sagt man ja so schön. And they talked to us about leaning on him because, as you noted, last week they didn't have to. Still won the ball game. Den hat Henry Rux. People to give him the yardage that they needed. But they really want him to be that guy. Langsam nach vorne. Zeit runternehmen, das ist das Wichtigste. Und ich glaube, die Offense der 49ers, die wird rollen. Die wird uns überrollen teilweise. Aber schauen. Ja, da kann sich Wilson rauskämpfen. Stark! Und 10 Yards, 2 Inches. Starker Lauf von Wilson. This is just a tackle that needs to be made. It's one thing when you've got a bruising 230-pound running back coming your way, but when it's a quarterback who's running for his life, your teammates will tell you, you've got to get him on the ground. And the next-gen stats shows us the tale of how much yardage he was able to pick up after the initial contact. So not quite a first and goal just yet as they come up now 2nd and inches. They run it with Carson. Und da ist Chris Carson mit dem Touchdown für uns. Chris Carson, his 6th touchdown of the season. And the Seahawks take the ball down the field and score on their opening drive. Schöner Drive. Looking sharp on that first drive. These guys, of course, coming Ist uns on wirklich back-to-back gut gelungen. You see that kind Und of wir advancing into this haben die ersten Punkte aufs Board gebracht. When you have a team that doesn't get too full of itself, even though they've won 2 games in a row, you get Und the jetzt end result. irgendwie versuchen die 49ers zu stoppen und dann haben wir das, ist das schon fast wie ein Sieg, denn sie kriegen ja auf zur zweiten Halbzeit als erste Mannschaft den Ball und je mehr wir hier rausholen können, desto besser kann das für uns enden. Also wir müssen mit einer halbwegs guten Führung aus diesem ersten Quarter gehen. Aber der Mann wird es uns nicht ganz so einfach machen. Fifth season with the 49ers, 8th overall in the National Football League. In his stat line last week, that's not going to get him to the Pro Bowl. All right, no touchdowns, no interceptions, but they won. And so the bottom line for him is team won. Wir haben die Stats von Garoppolo gesehen. Led them to victory. He's doing all the right things. Oh, and now some space to operate. First down and a little extra for Mostert. And all the way out to the 46. Barry Curvin, die nächste Verletzung bei uns. Der kommt ja erst von der Verletzung wieder. Das ist genau noch schlimmer. Aber da können wir ihn halbwegs hinterhalten. Juice-Check. Medium, ich lasse es. Ich lasse ihn einfach mal spielen, einfach mal das Risiko gehen. Und da ist Mostert über die Linie. We take a look at his numbers on the ground last week. North of 100 yards, the 2 scores, and you got to give a lot of credit to the O-line. We talked a lot about him, but offensive line was good too. They're obviously in sync with each other, whether it's zone blocking, power running, Oh, und da hätte Wagner das Ding sogar intercepten können. Oh, da waren wir gut dran. Haben eine gute Zone-Verteidigung gespielt. Aber Bobby wollte das Ding nicht intercepten. Would give them the season sweep. Meanwhile, Garoppolo's throw complete here to Ayuk. Touchdown. Und das war schlecht verteidigt. Sehr schlecht. His 6th touchdown of the season. And the 49ers are within an extra point of tying this thing up. For as big and strong as some of these guys are, especially when you see them in full pads, it is sometimes hard to appreciate how truly fast they can move. That was incredible. And that's the kind of play where you have to kind of catch your breath afterwards. So just give me a second here, because when he shifted into high gear, he was an absolute blur out there. No substitute for speed. We talk about that all the time.
Und so viel dazu, sie abhalten von Scoring, ist jetzt uns nicht ganz so gut gelungen. So, jetzt müssen wir hoffen, dass der Drive gut wird. Penny, guter Return. Bis zum Logo. Starker Return. It often falls back on special teams, and that return, that could be the spark to untie the game. Wilson, the Seahawks take over now, 1st and 10 So. at the 45. Erster und 10. Throwing to start the drive. Wilson. Schön zu Lacke. Tyler Lockett. And he's got this down to the 35. Puh. Da war die Route extrem weit weg. He's just going to angle himself towards the right side of the field, and that's very difficult for a defender to shadow him across all that ground. Ball up to the 35 now as they come up on 1st and 10. So. Now it's Wilson. And he will find Den hat Henry Ross. And he'll head out of bounds Schönes Ding. down at the 9. That's the number 2 receiver in the NFL in terms of yardage, and tell you what, a few more plays like that, he won't be number 2 for long. Well, that's what often happens when you have So competitors muss das. running around the field. These guys know where they stand in relationship to yardage, totals, numbers, the whole deal. Touchdown! Und da ist unser Tight End Everett mit dem Touchdown. And the Seahawks have taken the lead. As a general rule, quarterbacks don't want to lock in on a receiver before the ball is snapped. But in this case, based on the matchup he thought he was going to get, it was favorable for his tight end. He locked in on him early and found him for a touchdown. Now Myers for the extra point. Und da ist der Extrapunkt drin. 14-7. Eine Minute haben wir für diesen Drive gebraucht. 1:13, also noch im First Quarter. Aber jetzt muss unsere Defense halten, denn wir wollen hier das ja nicht zu einem extrem High-Scoring-Game ausarten lassen. Deswegen brauchen wir jetzt meinen Stopp gegen die 49ers. Wie ist mir egal, aber wir brauchen ihn. I'll let you have this type of a game each and every week. You'd sign up for it. You wouldn't try and get too greedy. But let's face it, good runners always want to be a little bit more greedy at the end, try and squeeze out every last yard. He's going to try and duplicate 6 that. Yards für die 49ers, 2. und 4. Well, this defense for the Seahawks, they were terrific Nicht gerade in the win over hilfreich für Washington. And uns. no matter what's done throughout a ball game, it always comes back to blocking and tackling. That's the essence of football. But I think it's hard for people to understand just how difficult it is to tackle. Und da haben wir especially ihn. open field. Very few missed tackles. Aber kein Saw last game. This team does a nice job Stopp, of getting their sondern opponents neues on the First ground. Down. Ärgerlich. This is Mostert. Und da ist Diggs. Schön. Officially, it's a 1-yard loss. That's going to bring up 2nd and 11. 2. und 11. Das haben sie stark gemacht, unsere Verteidiger. Looking at a 2nd and 11 now after the loss. Looking to throw, Garoppolo. And he's got his receiver. Und That's Sammy da haben wir Watkins. ihn. Watkins. So the pitch and catch good for 3. 11. und And Inches. that'll bring up what looks to be a 3rd and inches. Can't Und be das more erste than Quarter ist vorbei. through one quarter, 14-7 our score. Jetzt sind wir nah dran, sie zu stoppen. Wenn wir es schaffen, wäre das eine starke Leistung vom Team. Aber wir müssen es natürlich auch erstmal hinkriegen.
Das ist ja auch die nächste Sache. Da hat er Titel. Und das neue First Down. Es ist nicht immer so einfach, wie es aussieht. So. Check mit dem nächsten fast First Down sogar. Handoff running left is Mostert. And not much of a hole there as he gets it down to about the 24-yard line. Die machen das gut, die 49ers. Richtig gut. Working from the gun, Garoppolo. This one into the hands of Kittle, the tight end. And he is going to have a Niners first down as they're able to get the Wir haben aktuell keine Antwort auf die 49ers. 13 now, they work on first and 10. Now a handoff, Sermon. And across the chalk, end zone, it's a 49er touchdown. Trey Sermon, his fourth touchdown. Wieder kein, also doch ein relativ guter defensiver Drive von uns. Aber noch nicht der perfekte, denn wir haben es noch nicht geschafft, sie zu stoppen. Wir haben sie immer mal wieder zum dritten und kurz gebracht, aber halt nicht wirklich gefährlich bisher. Also weder gefährlich noch, sag ich mal, irgendwie das Gefühl vermittelt, okay, das Ding könnten wir jetzt gewinnen an allein. Das ärgert mich so ein bisschen bisher, aber abwarten und Tee trinken, was da noch kommt. Wie bei diesem Return von Penny, der stark war. Also Pennys Returns heute extrem stark. So, Wilson, bisschen Magie und wir haben die Führung wieder, aber wir dürfen auch nicht, oder ich darf auch nicht zu übermütig werden. Wir dürfen nicht vergessen, was wir in diesem Spiel zu leisten sind und was wir können. Das heißt, auch mal ein kurzer Pass, auch mal ein kurzer Lauf, das bringt uns auch was. So wie jetzt von Everett. Mit einem schönen paar Yards für uns. He's often the guy that gets overlooked. Nice job there finding him in stride for really good yardage. Here's a run on first down that won't even get back to the line of scrimmage. He will lose a yard, 2nd and 11. They have 3 tight ends in that formation. That's almost a universal sign that they're planning to run the football. But how about the defense there? They met müssen wir mal wieder Henry Rux ausspielen. and caused a stack up behind the line of scrimmage and threw it for a loss. And he'll push his way up to about the 44 here. Dann sind wir beim 3. und 9. Keine gute Spielauswahl und wir haben hier das erste Third and Out. Aber da ist Everett mit dem neuen First Down. I'm not ready to retire yet. What am I going to do now? And they're really ready to come back and dive back in. In fact, we've got guys who are wearing gold jackets in the Hall of Fame that talked about retirement the last 6-7 years of their careers. So that's not always real. And sometimes you just have to go ahead and ride it out. Schöner Lauf von Wilson. Und wir müssen hier wirklich sehr stark überlegen, was wir machen. Finde ich aber auch irgendwie gut, dass wir hier so gefordert werden. So. Da könnte die komplette Mitte frei werden für Chris Carson. Und das wird so auch. Schöner Lauf von Chris Carson.
That's a strong pickup right there on first down. And as this drive goes on, we're seeing an offensive line and running game imposing its will. Check 26, check 26. Second quarter, 2 minutes to go. 2-minute warning. Wie machen wir das am besten? So. DK, deine Chance. On second down and 4. Wilson. He'll find Und den Metcalf. hat DK. Schönes And they Ding. got it inside the 10 at the 8. Und Everett, nein, Injury Timeout. Also jetzt fällt hier gerade irgendwie diese komplette Mannschaft We'll auseinander. step aside. Das gefällt mir überhaupt nicht. Und so wie der sich aufregt, sieht das gar nicht gut für uns aus. Das gefällt mir überhaupt nicht. They scored touchdowns on drives 1 and 2, Ich and hoffe now they're nichts trying to Schlimmes. make it a perfect 3 for 3 to start. Throwing is Wilson. Weg mit dem Ball, weg mit dem Ball. But that's going to wind up incomplete. Something we haven't really seen much of from him, an incomplete pass. Yeah, last week he finished at 70%. This week he's up over 80%. I don't know how you slow him down. Pass rush is usually the best way because a quarterback on his back Ich usually glaube, wir can't versuchen es complete a einfach nochmal. pass. Selbes Nothing Play on first down, so the ball remains at the 8-yard Gehen line, aber- second and goal. mit Metcalf sag ich schon, mit Luckett auf die Slant Route. To throw is Wilson. Caught on the slant. Und damit sind wir Wind up getting 7 on the completion, Genau but they'll still be faced now with a beim third and goal Goal. situation. One thing you're hoping for when you run drag routes, Also genau an der you're able Goal to hit a Line. receiver in stride and he can pick up a lot of So. yardage after the catch. But in this situation, the defense was effective, able to stop him before he could get a good head of steam going. Route. Hey, let's go double count right here, double count. So. On third and goal, Wilson. And he's going to be swallowed up and taken Das war down. doof. Sacked back at the 5-yard line. Hätte werfen sollen. The 49ers now going to use the first of their Ja, timeouts dann nehmen wir das as they'll Field head to the Goal. sideline and talk over what to do next. Jetzt müssen wir über eine Minute durchhalten. So a long drive gets them down 1-5, inside the 5, but ultimately they settle for just the field goal. And I have to think that if maybe they were a yard closer, Keine Punkte mehr zuzulassen, denn wie gesagt, die 49ers bekommen zur zweiten Halbzeit jetzt gleich den Ball. Taking it about the run. Das wäre gar nicht so gut, wenn wir da mit einem ordentlichen Rückstand die zweite Halbzeit dann das erste Mal für uns beginnen. Mit einem Offensiv-Drive, weil so wie das Spiel bisher läuft, hecheln wir aktuell dann nur noch hinterher. Auch wenn wir nah dran sind an einem Stopp, aber nicht wirklich essentiell dran. Garoppolo now, first down throw. And they'll get this on the screen to Mostert. Now San Francisco going to call Sowas their hilft second natürlich nicht, wenn man timeout. das erste Tackle auch gleich verpasst. A little under a minute to go in this first half. From the 24, Garoppolo gets this one to use check. Sowas hilft dann schon mehr. Dritter und 7. Das wäre jetzt ein wichtiger Stopp. Lost yardage. You think they should yank that one from the playbook, at least for the time being? I think what you do is you take it out and you evaluate it next week in practice. Now a shot taken on third down, but Das it's ist gonna wirklich wind ein up incomplete. essentiell So wichtiger on fourth Stopp, down, here's the den wir hier Australian erlangen Mitch haben. Wishnowsky to punt this one away. Back deep for the Seahawks, Tyler Lockett. Und den This is hat taken at the Luckett. 15. 62 Relativ yards on the guter punt that Return. time. Wow. And it'll be Seahawk football Relativ, first and 10. natürlich.
Here's Russell Wilson and the Seahawk offense now getting set to go again. He's played a pretty clean first half, a touchdown, no interceptions. Frankly, that's what they expect out of it. They want to see the ball thrown and thrown well, and he's able to do that. Aber das nochmal schaffen in 37 Sekunden. Wird interessant. A good spot, maybe looking for touchdown pass number 2 here in the second quarter. Completes this out left. Und der ist gut. Der ist gut. Henry rocks. And as a quarterback, you always want to exploit gaps in the defense, and he finds one here. Crossing route, working from right to left across the field. And once you get defenders going in the wrong direction, it is awfully hard for them to pivot back. Okay, das könnte echt was werden. Play action. It's Wilson. They'll roll him out right. And he's able to take it across midfield before going out of bounds. He'll get 5 out of the scramble. It's second down. These two teams met up earlier in the year, back in week 4, and it was the visiting Seahawks who were victorious in that one. So they now look for the sweep here back home in Seattle. Jetzt müssen wir hoffen, dass Lacke durchkommt. Wilson after the play fake to Carson. Nein, und das hier das jetzt. Ach, komm. And the 49ers are going to have it here just past the 25. Das war Just doof. 18 seconds remain till halftime as they come up on 1st and 10. And they'll indeed start on the ground to run that clock. First down and a little extra for Mostert. Ist okay. And finally brought down right at the midfield stripe. Now a timeout signaled for, and they'll Ja, get das it with ärgert 10 mich seconds jetzt, to die go Interception. before halftime. Und eigentlich war Lacke sogar relativ gut frei. Jetzt kassiert man ihn. Zum Glück nicht die Punkte, die Yards noch, aber es ist ärgerlich, weil Luckett war gut frei, aber der Defender war dann doch nochmal ein Stückchen besser. So we are at halftime here in downtown Seattle with the Seahawks out in front. As we send you cross-country to Orlando, Jonathan Coachman is there and has our EA Sports halftime report. All right, Brandon, thanks very much. We'll get back to you and Charles in a minute. But first, time to give the folks at home a look at what's going on around the NFL. From there, we head down to sunny Miami to check on the Dolphins at home at Hard Rock Stadium. And they were winners in that one over the visiting New York Giants. Tua Tagovailoa, sharp in the victory, as his guys get back within a game of 500. And finally, on Monday Night Football, a good one in the AFC East, the Patriots and Bills from Highmark Stadium in Orchard Park. We continue on with a check of the next-gen stats in that first half for the Niners. And they weren't able to get a whole lot done throwing the football. That'll likely be a big key if they want to turn things around in the second half. Meanwhile, for the Seahawks, they too found some success throwing the football. But I think both teams would say there's room for improvement in the second half. Both these teams going through their final adjustments before heading back out of the locker room. Time for us to go back out to Lumen Field, where we rejoin Brandon Godden. Okay, Coach. Yeah, adjustments likely going to play a big So. role in this third quarter. What's been a tight Ich habe es mir jetzt dieses Spiel ganz einfach gemacht. Ich möchte jetzt ein bisschen mehr Laufspiel einbringen. Und ich möchte gegen die Medium-Pässe gewaffnet sein, weil das deckt gleichzeitig den Lauf ab, aber auch die kurzen Pässe. Darum ist das so ein kleiner Versuch, da was entgegenzuwerfen gegen die 49ers und ich hoffe, es klappt. Und das ist der Fumble. Aber ob der legal ist, weiß ich nicht. Ich glaube nicht.
Denn es wäre wichtig zu sehen, wo er den Ball verloren... Doch. Ist ein offizieller Fumble. Und damit starten wir, würde ich mal ganz grob behaupten, die zweite Halbzeit doch relativ komfortabel. Their defense just helped them out by getting the football back on the opening drive here in the second half. And now can the offense follow through with points on their first possession? Und da ist Henry Ruggs fast mit dem neuen First Down. 2 Inches. And that's good for a pickup of 10 yards. And that'll bring up a second in just about a few inches here. So. Das könnte kein extrem starker Lauf werden. Doch. Es reicht zum First Down. Das ist schon mal die Hauptsache. Und ich glaube, da war Fred Warner. Ja, Warner. Der uns nochmal aufhält. Und jetzt. 2 Down Goal. Da ist Chris Carson mit dem Touchdown. Well, someone's all about winning, aren't they? Because he's not worried about the numbers. Sure, it's great to have 2 touchdowns. But the bottom line is what he's doing is contributing to their lead. He wants to continue to do so. The extra point now coming from Myers. And his guys will take a 10-point lead. A drive there of just 4 plays. Das war stark von der Defense, den Fumble forciert und die Offense hat es zum Glück für die Defense, sage ich jetzt mal, vollendet. Weil sonst wüsste ich, welche Personen hier ein bisschen sauer gewesen wären. Wenn die da nur mit 3 Punkten vom Feld gegangen wären. Schön. Neil und Burkerin müssten das gewesen sein, die da zusammengearbeitet haben. And the turnover last time, that's sort of been symptomatic of their struggles here in this one. Big word. I like it though, because you're exactly right. Da ist Bobby Wagner, der Kittel umhaut. So, wir sind nur noch fort. Da ist er drüber und Tuna Ford ist verletzt jetzt auch noch bei uns. Also jetzt verlieren wir wirklich, wie in der ersten Halbzeit gesagt, wirklich alles jetzt. So, dafür ist jetzt Paul auf dem Feld. Und da ist unsere Defense. Burkerin mit dem Stopp im Backfield sogar 2011. Also diese Halbzeit sind wir wirklich stark mit der Veränderung defense-mäßig. Sage ich, und wir kassieren so ein. Der tut weh. Niveau Samuel komplett frei. Was ist da denn passiert? Wie kann man ihm diese Route... Nee. Da war defensiv eine Misskommunikation, definitiv. Weil den kannst du nicht so vertikal frei sein lassen. Nicht einen Deebo Samuel, bei dem Speed, den der Junge hat. Das funktioniert so nicht und da wurden wir gleich mal ordentlich bestraft von den 49ers. After the touchdown, it's Robbie Gould now to kick it away. And here comes a return from just beyond the goal line. And the decision to come out of the end zone is going to cost him 5 yards. Vielleicht hat sich auch unsere Defense gesagt,
Naja, unsere Offensive braucht ein bisschen Arbeit. Wer braucht denn schon hier ein relativ ruhiges und dominantes Spiel, wenn man auch mal ein aufregendes und spannendes haben? Das hatten wir ja nicht schon letzte Woche. So, schöner Lauf von Chris Carson. Und das neues First Down, Chris Carson. Schön. Schön durchgesetzt. Und da kommt ein Blitz. Das sehe ich noch schön. Da kommen die beiden Safeties nach vorne. Und das gibt Platz für Lockett. Ordentlich Platz. Das ist der Touchdown. Tyler Lockett. Wilson und Lockett schlagen wieder zu. All the talk when Russell Wilson came into the league about his height, you know, those big defensive linemen, can he get the ball over him? You get him outside the pocket like that, doesn't really matter. No, it really doesn't, and you're exactly right. Many people dinged him for that and said, how's he going to see over NFL? Und damit ein 31:21. 10 Punkte wieder vorne. 2:59 vor Ende des dritten. Und da müssen wir uns bei den 49ers bedanken, dass sie uns da den Blitz gegeben haben. Weil das war ja der komplette Auslöser für diesen schönen Scoring Drive. Und da kriegt jetzt Watkins nochmal welche mit. Und jetzt sind die 49ers mit Raheem Mostert gefragt. Mal schauen, was sie uns so entgegenbringen. Wir nehmen natürlich Woods, der eigentlich runter sollte vom Feld. So können wir es einigermaßen stoppen, Sermon. 2 yards on the carry there, it'll be second down. Also wenn wir Elwoods verlieren, dann wissen wir, das Spiel möchte nicht, dass der raus sein bleibt. Und das ist Bobby Wagner mit dem Tackle gegen Raheem Mostert. Jetzt 3. und 5. Nein, das ist das neue First Down. Niveau Samuel. Schade. Und da hätte man einen Sack hinkriegen können. Wäre ich nicht hochgesprungen. Ich habe mit dem Pass gerechnet. That's a great job defensively blanketing those receivers, and ultimately a smart idea by him just to get the ball out of there. Und das funktioniert jetzt richtig gut. 3. und 10. Jetzt haben wir Jimmy G. 3. und 10. Aber er kommt trotzdem an. Bei Watkins. Und das ist ärgerlich. Wir hatten ihn wirklich gut unter Kontrolle in diesem Drive bisher. Und vor allem gerade bei den 3 Versuchen hatten wir ihn unter Kontrolle. Da wird Mostert direkt an der Line of Scrimmage gestoppt. Ladies and gentlemen, that is a force of nature at the defensive tackle position. Yes, he's as big as they come, but still plenty agile. He's Jetzt haben wir hier Sherman. To small up the ball carrier. Und Brent Ayuk kriegt den Ball. Kommt Defense. Nicht schlafen. 3. Quarter ist rum. This is the National Football League on EA Sports. Back now in Seattle, Washington. It's 49er football, but some ground to cover. They find themselves behind as we hit the 4th and final quarter. Kein Mist. Here's Garoppolo on 1st and 10.
That's Samuel, caught left side. And down inside the 15, shy of the 10. Und den hat wieder Debo Every Samuel. drive from here out is definitely crucial and critical. They know that they need to get at least 3 here to get it back to a one-score game. I can't imagine that in their huddle that they're thinking at all about getting a field goal. They want to get into the end zone and then try and get the ball back again. Da haben wir Randy Mostert. Wenn wir jetzt nur einen Field Goal zulassen, wäre schon ein großer Erfolg für uns. I know the scouting report on him is that he doesn't possess the eye discipline to be an elite linebacker. Ja. Ich habe gesagt, es wäre ein großer Erfolg für uns. Aber da habe ich halt die Rechnung nicht mit den 49ers gemacht. Ärgerlich. So how about that for an answer? They get the touchdown there, and it's back to a one-score game here in the fourth. And that's what these guys have done all game long because they've scratched and slashed their way to stay in this game. And by now, we should all realize they're not going away. Now the pressure again swings to their defense because they're going to need to find some way to get the ball back. Ja, und da habe ich komplett verhauen. Da bin ich von der Sprint-Taste abgerutscht beim Versuch, das Field Goal zu blocken. Geht meistens eh nicht. Oder ich habe es bisher, glaube ich, ganz selten hingekriegt in dem Spiel. Aber dann ist es noch umso ärgerlicher, weil man denkt ja dann immer, ja, genau wegen dem Abrutschen habe ich es jetzt nicht geschafft. Also fast an die 30. Der Return von Penny ist in Ordnung. Was machen wir jetzt? So. Den hat Luckett. Wir sollten versuchen, die Zeit runterlaufen zu lassen. Viel Zeit von der Uhr nehmen. Guter Lauf, Chris Carson. Langsam vorarbeiten. Wir müssen uns nicht hetzen lassen. Wir sind vorne. Wir haben die Zeit auf unserer Seite. Und schöner nächster Lauf von Chris Carson. Also, läuft. Definitely, you want to bleed things out at this point, right? Continue to possess the football, gain some yardage, and put the onus on the defense. Do they have to use timeouts? What are they going to do to stop you? You're taking charge. So from inside Niner territory now, this is 1st and 10 at the 41. Now Wilson. Und das ist DK Metcalf. Neues First Down. Es geht Stück für Stück voran. Well, that should be a reminder defensively, and I think it's a reminder to myself because you just can't sell out to stop the run. There's still enough time that this offense can move the football through the air, even on 1st and 2nd downs, and they obviously picked the right spot to throw the ball there. Schöner Lauf. Und die Zeit läuft runter. Das ist das Wichtige. Ja. Weiter und 4. Und der nächste gute Lauf von Chris Carson. Wie gesagt, Stück für Stück nach vorne arbeiten. Ist das Beste, was wir hier gerade machen können. Und ich glaube, generell die Defense dankt es uns. Sie hat damit viel Zeit, sich auf den letzten Drive zu konzentrieren. Wir nehmen viel Zeit runter. Die 49ers müssen jetzt gleich anfangen, ihre Timeouts auch zu verschwenden.
wenn sie noch im Spiel bleiben wollen. Und Chris Carson kurz vor der Endzone. Und wenn wir jetzt, ich sag's mal, das Spiel auch gewinnen wollen, einfach jetzt in die Endzone laufen und das Ding ist durch. Also dann haben wir es definitiv. Ob sie es scoren oder nicht. Und da ist es. Der Touchdown. Nick Biller. Unser Fullback. 37-28. 1:52 vom Ende. Und das ist der Sieg definitiv in diesem Spiel. Gegen die 49ers und der Fumble zu Beginn der zweiten Halbzeit hat uns diesen Sieg hier beschert. Wir sind nicht auch ganz auf die 300 Yards gekommen, die wir ausgesprochen haben als Ziel in der Pressekonferenz. Wir haben nämlich gesagt, dass sie mit dem Pass sehr anfällig sind. Wir hätten es fast geschafft, aber jetzt gegen Ende auf Krampf auf diese 300 zu kommen, wollte ich nicht. Ich habe mir gedacht, lieber den sicheren Sieg mitnehmen und dafür auf dieses Ziel ein F geben. Solange wir es mal so, wie es ist. Jetzt kriegt Jimmy G nochmal einen mit. Ich glaube, der jetzt auch nur noch auf Krampf versucht, irgendwie nach hinten durchzukommen. Und da haben wir die Interception von Sidney Jones, dem vierten. Und jetzt hat Jimmy G eigentlich schon fast keine Chance mehr und auch die 49ers. Das Ding ist durch, Jungs. Wir haben es. Jetzt mache ich ein paar Pässe. Nicht um das Ziel zu erreichen, sondern um viel Zeit von der Uhr zu nehmen. Und die Timeouts auch. Und mit den Pässen haben wir natürlich größere Chancen, in die First Down Richtung zu kommen, was wir jetzt brauchen. So. Der war doof. Das geht ordentlich jetzt nach hinten. Aber da sind wir beim 2. und 13. So. Und da ist Henry Ruggs mit dem nächsten gefangenen Ball. So. Hat ihn Henry Ruggs. It's just their first. They've got 2 more to use here in the final stages. So. The line of scrimmage, the 7 now on 2nd and goal. Right down goal. Here's Wilson. Forced out to his left. And just shy of the goal line as he's out. Da sind wir ganz knapp vor der Goal Line. 6 yards there off the scramble, but it'll still leave him with a 3rd down. I like his thought process and his ability to move and get downfield. But what I didn't like was the final decision to go out of bounds. They want to keep the clock moving. Instead, they give the defense an extra timeout. Und da ist der Touchdown. Gerald Everett. Und ja, den wollte ich mir jetzt irgendwie auch nicht nehmen lassen.
Wenn wir jetzt schon so nah, ich sag's mal, an der Endzone sind, dann geben wir den auch noch Wilson. Und haben damit den nächsten Touchdown für ihn. Ich wollte ihn auch nicht... Ich hätte ihn für Wilson erlaufen können, aber ich wollte ihn als gepassten Touchdown. Ich weiß auch nicht warum. Irgendwie so ein bisschen auch für die Stats, dass er mehr Touchdowns geworfen hat. Und es ist halt ein Division-Duell gegen die 49ers. Also, sind wir mal ehrlich, so ein Spiel gegen die 49ers ist schon schön. Weil es ist halt Division-Duell und da versucht man natürlich alles rauszuholen. Und immer das beste Ergebnis zu erlangen. Da haben wir nochmal Jimmy G einen mitgegeben, gibt eine unnötige Penalty, aber einfach um ihn auch nochmal zu zeigen, was ihn hier heute erwartet hat. Maybe a frustration penalty there because he's picked them apart. They tried their best to get to him and haven't done it successfully. A penalty is a result of that hit there. Um ihm dieses Zeichen gesetzt zu haben einfach. Haben wir das jetzt gerade gemacht. Und da ist Dunlap. Mit dem Sack. Und da bin ich aus Versehen auf... Oh, verdammt. Ich bin auf Timeout gekommen. Ich dachte, warum hatten der gepfiffen? Die haben noch keine Timeouts mehr. Aber wenn ich aufs Timeout komme... So. Und da müssten wir es haben. Nee. Ein Play gibt's noch. Und der geht sogar an. Der kommt sogar an. Der kommt sogar an. Weil ich auf dieses blöde Timeout gekommen bin. Das hätte so gut ausgesehen. So haben wir nur 10 Punkte Vorsprung. Ach, verdammt. Nee, Spaß beiseite. War ein gutes Spiel. 45, 35. Stark gemacht. Von der Defense, die wirklich in der zweiten Halbzeit da war. Genau dann, wo wir sie gebraucht haben. Die Änderungen haben wirklich extrem viele gebracht, die ich mir gedacht habe. Also von daher, schönes Spiel und nächste Woche muss dann der nächste Sieg her. Definitiv. Da führt kein Weg an unserer Mannschaft, für unsere Mannschaft dran vorbei. Aber dieses Division-Duell, das war natürlich extrem wichtig. Ja, hatte Spaß. Also das war wirklich gut. Denn ich habe mich abgefunden, wie das Spiel ist, dass es kaputt ist. Gut, schmeiß mich halt raus. Ist halt auch eine Möglichkeit von Madden zu sagen, danke, dass du, Blödmann, unser Spiel spielst. Proved Object. Ja, das kann ich jetzt ja nicht machen. Durch diese Musik. Eine neue Verletzung und da ist halt Tuna Ford. 4 Wochen fehlt der uns. Cody Barton kommt bald wieder. Daryl Taylor fehlt auch noch 3 Wochen. Und nächste Woche müssen wir dann gegen die Texans. Wir gehen erstmal die Woche vor. Schauen uns dann das Playoff-Picture an. View Playoff Picture. Und da sind wir jetzt gerade aktuell immer noch gegen die Lions. Lions sage ich schon, gegen die Rams. Ich habe gerade auf das Lions-Logo Was machen die Lions hier? WTF? Okay, ich sag auch nichts dazu, dass die Bears hier auf einmal random in den Playoffs sind, aber ich nehm's. Also, für mich ist das jetzt nichts Verkehrtes. Also wir müssen aktuell gegen die Rams, die 8-4 stehen. Wir 9-3 und die 49ers 6-6 in der Division. Die Cardinals können wir schon mal komplett abschreiben. Wir müssen dann jetzt gegen die Texans in Houston. Und
Ja, ich weiß nicht, wie ich dieses Spiel beurteilen soll. Gegen die Texans kann schon ein schweres Spiel werden. Also so ist es nicht. Ich hoffe es einfach mal nicht, dass es schwer wird, aber wie gesagt, man weiß nie. Also, schwierig. Puna Ford, klar, verletzt. Ich hoffe jetzt nicht, dass die Verletzung noch länger gegangen ist. Also da muss ich gleich mal ganz kurz gucken, ob die länger gegangen ist. DK Metcalf können wir upgraden. Das machen wir doch mal gleich. Für die Route Run. Und damit kriegt er ein Upgrade auf 89. Stark. Und die beiden machen wir Auto-Upgrade. Gucken wir jetzt noch mal ganz kurz. Ich hoffe nicht, dass wirklich Puna Ford länger verletzt ist. Also Cody Barton ist übrigens jetzt wieder da. Und jetzt Manage Roster. Injury Report. Ne, eine Woche nur. Ist okay. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Und dann sage ich Dankeschön fürs Zuschauen. Und wir sehen uns in der nächsten Woche zu Let's Play Madden NFL 22 gegen die Houston Texans.